Durch ein kleines Lied deutet Polly ihren Eltern ihre Verheiratung mit dem Räuber Mackies an. Sie berichtet von ihrer lange bewahrten Unschuld und ihrem Vorsatz, in allen Lebenslagen den Kopf oben zu behalten. Sie führt Beispiele ihrer Standhaftigkeit an. Jedoch eines Tages, und der Tag, der war blau, da kam einer, der mich nicht bat. Und er hängte seinen Hut an den Nagel in meiner Kammer, und ich wusste nicht mehr, was ich tat. Und als er kein Geld hatte, und als er nicht mehr war, und sein Kragen war auf Sonntag nicht reich. Und als er nicht wusste, was sich seiner Name schickt, zu ihm sagte ich nicht nein. Da behielt ich meinen Kopf nicht oben, und ich blieb nicht allgemein. Ach, es schien der Mond die ganze Nacht, ach, es war das Bola Bola losgemacht, und es konnte gar nicht anders sein. Ja, da muss man sich doch einfach hinlegen. Ja, da kann man doch nicht kalt und herzlos sein. Ja, da musste es doch geschehen. Ach, da gab's überhaupt kein Nein.